Wenn ich du wäre, würde ich einen Heiratsantrag machen von der La Rouge. Und wenn ich der wäre, würde ich jetzt das Video liken und einen Heiratsantrag machen. Let's go, würde ich sagen. Schön auf 10 Hallo Minuten zusammen und gestreckt. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir auf meinem Kanal. Wie ihr seht, bin ich heute wieder mal nicht allein. Ich habe da, Hallo, ich bin Nati Peace. Genau, vom Kanal Nati Style. Ihr kennt sie eh alle. Egal. Sorry. Ich hab's gecheckt. Ich hab die Cam nicht umgestellt. Ja, schreib jetzt noch mehr in den Chat. Ich hab's gemerkt, die Cam ist jetzt umgestellt. Sind ihr zufrieden? Sind ihr zufrieden? Gut, sind ihr zufrieden. Nein, machen wir jetzt ein Video, wenn ich du wäre. Und wir wollen gar nicht viel drum herum, darum legen wir jetzt einfach los. Ich mache auch noch ein Video, es gibt noch ein Video auf meinem Kanal. Was machen Einfach lost, Digga. Einfach lost. wir? Ich kann dich- Challenges. Ja, ich versus sie, wer von uns ist krasser. Besser. Yeah. Cooler. Ja, erster Link in der Videobeschreibung. Viel Spaß, bye! Nati, wenn ich du wäre, würde ich jetzt zu einem Fremden angehen und seinen Snap-Namen wählen. Okay, kann man mal machen. Oh, damn. Haben sie Snapchat? Was? Okay, nein. Einfach straight rein. Hallo, hast du Snapchat? Ja. Wie heißt du? Glenn. Wie? Glenn? Auf Snapchat? Ja. Glenn? Ja. Okay, merci. Glenn. Wahrscheinlich heisst der Glenn auf Snapchat. Wenn das eingibst, kommen doch safe 10.000 Leute. Ja, zum Kotzen. Lara, ich habe eine neue Aufgabe für dich. Und zwar musst du mit jemandem, der alleine läuft, einfach so 10 Meter neben ihm laufen. Aber wirklich genau neben ihm laufen. Muss ein Mann sein? Ja, dass es wirklich so cringe ist, weißt du, so genau neben ihm laufen. Okay. Aber 10 Meter, also 10 Schritte. Zieh dich mal diejenigen, die hinten Was? durch auch gelaufen ist. Auf ganz gechillt angelehnt. Dass es wirklich so cringe ist, weißt du, so genau neben ihm laufen. Okay. Aber 10 Meter, Ey. also 10 Schritte. Das Video, ich sehe es. Ich muss Cringe-Brille aufsetzen, Leute. Die neue Cringe-Brille. Auf Flex angelehnt. Schaffst du das? Ich schaff das. Let's go! Ja, da hat's gar keinen Mann. Run! Run! Oh, Herr Kollege, fuck. Filming-Talent, Nati-Style. Was ein Fail! Bin ich sicher? Er hat den Korb gegeben. Da vorne jetzt habe ich mit einem Glas sehen. Siehst du? Ja. Kannst du noch ein bisschen am Glas schlecken? Okay, nein. Okay, nein. Hab ich nicht gesagt. Chat habe ich nicht gesagt. Alles easy. Einfach nebendran laufen. Nur nebendran laufen, nicht mehr. Nicht mehr. Let's go. Oh, der wird jetzt auch wieder eingeschlafen. Alter. Klauen uns alle. Of the people that have MS, and we try to help. Unfortunately, the state of Switzerland doesn't think that it's important enough. We get 2.5 million every year from the state, but that's not enough. Another 10 we have to get from private donations. Ist jetzt das Challenge gewesen? Neben. Das war nicht gewesen. Ich bin gar nicht so nah gewesen. Du bist voll sowieso. Du musst eigentlich mehr, so richtig näher jemandem vorbei. Aber er hat sich so angeschaut, er so, Es hat einfach ausgesehen, als würde die LaRouche ihn einfach überholen. Es hat gar nicht ausgesehen, als würden sie so nebeneinander laufen. Sama! Nati, neue Challenge oder neue Aufgabe. Und zwar musst du jemandem ein Kompliment machen. Irgendwie sagen, Okay, jetzt bin ich gespannt. Irgendein random Dude darf ein Kompliment machen. Sie haben eine mega schöne Brille. Sorry? Sie haben eine mega schöne Brille. Aber musst mich nicht sitzen. Bin noch nicht so alt. Sie haben eine mega schöne Brille. Ich sage aber jetzt im Chat, ich tu sie auch nur noch sitzen. Lieber Chat, sehr geehrter Chat, tun Sie bitte ein 1 in den Chat rein versetzen, wenn Sie finden, dass ich sie nur noch sitzen. Danke. Also Lara, da vorne hat es ja so ein bisschen eine Straße. Ja. Und da wirst du jetzt bis dort hinten auf allen Vieren führen laufen. Nein! Auf Hund angelehnt. 0. Sie, Herr Romani, Wieso sollte ich Sie nicht siezen? Können Sie mir das bitte erklären? Danke vielmals. Let's go! Deine Schuhe an, wie du möchtest. Für alle Fußfetischisten, let's go! Screenshottet bitte alle. Nein, kann ich nicht bringen, ich gebe ein bisschen an den Rand. Kannst du bitte noch ein bisschen bellen dazu? Ja, it is, wie der Trump gesagt hat, it is what it is. Wo? Ja, Mann, ich bin richtig schnell unterwegs. Let's go! Oha! Hund! Und Hund! Ja, die sehen es absolut nicht wegen der Facecam zum Kotzen. Schau, da hat einen Hund. Kannst du ein bisschen bellen? Komm, let's go! Oh, ich schaff das. Warte, kann ich dich ein bisschen von weitem filmen? Du kannst jetzt alleine dort durchlaufen. So unangenehm. Bis wo? Bis zum roten Schild. Alright. Steck mein Gesicht. So grusig alles an den Söcken. Ja, das ist natürlich auch ein Nachteil, wenn man so als Hund lebt. Oder wenn man jetzt als Hund würde leben, dass die Söcken dreckig werden. Ja, man sieht jetzt einfach dein Ass. Merci für die Information, Nati. Aber ich finde, ganz ehrlich, Chat, ich weiß nicht, wie es bei euch aussieht, aber ich finde, Lara schlägt sich gut als Hund. Also, Lara, weißt du, falls du jetzt keinen Job findest oder so, es gibt doch das Hobby, dass man sich als Hund verkleidet. Also, ich finde, du hast hier grosses Talent. Ue. So, Nati, ich habe eine neue Aufgabe, und zwar gehst du zu jemandem an und fragst, ob ihr Schuhe tauschen könnt, weil die Schuhe von dieser Person cooler sind als deine eigenen. By the way, sie wen so. Geiler Fußfetisch, okay. Oh, das ist schon hart unangenehm. Sorry für den Cringe. Ich habe immer einen Fußfetisch, außer wenn die Fuß fett ist. Das ist ein gutes Wortspiel gewesen, Leute. Das ist ein gutes Wortspiel gewesen. Ich traue mich jetzt, oh, es ist so hart unangenehm. Haben wir gerade am Adi seinen Fetisch herausgefunden? Nein, der Hund-Fetisch ist nicht mein Fetisch. Das ist nur ein Tipp von mir gewesen, an die LaRouche, falls sie mal keinen Job findet, dass sie sich als Hund kann verkleiden kann. Five-Head Move. Irgendeine Frage. Okay. Ich kann nicht deine Schuhe haben, weil sie cool sind. Die sind so hässlich. Er hat mir gerade einen Korb gegeben. Ich kann irgendwann erklären, warum. Sorry, kann ich deine Schuhe an oder meine? Kannst du auch Nein sagen? Ja? Was? Nein! Ich bin danke. Sie sagt einfach ja. Aha, sie hat nur müssen fragen. Ich habe gemeint, die müssen jetzt wirklich Schuhe täuschen. Adis Fetisch, Schnauz bei Frauen. Milo? Das ist eine Tür. Durch die Tür kann man rausgehen. Was Schnauz bei Frauen? Ich finde Bart viel schöner. Und das sind viel geile Schuhe eigentlich. Sie hat wirklich die geileren Schuhe gehabt. Die sind mega geil. Hey, wieso habe ich das denn gemacht? Und Topfrisur, ja, der Schnopf. Der Schnopf ist sehr wild. Schnauz und Topf, Schnopf. Lara? Ja? Hast du Lust, bei dieser Stange da hinten? Nein. Gehen strippen und das Lied ganz laut singen. Somebody could hear, she dancing like a stripper. Aber ich kann nicht tanzen. Du kannst nicht tanzen, willst du mich verarschen? Let's go, jetzt! Somebody come get her. She's dancing like a stripper. Wie hat sich's angefühlt so? Ist nice gewesen? Das war mega geil gewesen. Geil. Weil ich so gut tanzen kann, das ist natürlich noch mehr 1A gewesen. Nati, bist du Noch mehr 1A gewesen. ready für deine nächste Aufgabe? Ja. Dort ist dann so zwei Dudes, du kannst nachher anschauen, oder vielleicht kannst du auch andere nehmen. Nein, sie schaut auch gerade. Oh mein Gott, das ist cringe. Ja? Und zwar gehst du zu irgendjemandem an und sagst, hey, kennst du mich nicht? Wirklich? Ich habe bald 20'000 Abos auf YouTube. Oh mein Gott. Am Schluss kennt er dich. Bist du ready? Ich habe noch nicht 20'000 Abos auf YouTube. Eben, bald. Abonniert mich. Hallo, Hallo? macht ihr den Blog? Nein, wir machen eine Challenge. Du kannst es gerade bei euch machen. Kennt ihr mich nicht? Nein. Hey, ich habe 20'000 Abos auf YouTube. Das ist ja mega, das ist ja mega viel, scheiße. 20'000 Abos. Wie viele sind fake? Oh, die Nati ist exposed worden. Ja, es ist etwa 50-50. Ah, gar niemand? Niemand, okay. Ja, du kannst kaufen, weißt du, sind trotzdem echt. Ah, Ah, sehe ich aus, Weißt du, kannst du kaufen. Ist trotzdem echt denn. Geld. Mit 20'000 Followers weiss man ja nicht, wie viel, was man für Verträge bekommt. So ist es. Also Lara, hinter dir hat es einen Mann auf einem Bänkchen. Dem machst du jetzt einen Heiratsantrag. Nein. Die Larusch kommt immer so mit mega chilligen Sachen und dann kommt die Nati immer so mit: Jetzt laufst du wie ein Hund auf der Straße entlang." Die Lara hat die Aufgabe selber können bestimmen, von dem her ist sie selber die schuld. Da. Du musst auf die Knie gehen. Ist mir rechts oder links? Spielt es eine Rolle? Keine Ahnung. Okay, sorry, ich habe schnell eine Frage. Wenn Sie mich heiraten? Ich? Sein Blick war so gewesen: "Ich? Die heiraten? Nein, so eine wie die nehme ich sicher nicht." Larusch in den fetten Korb bekommen. Besser nicht. Super gewesen. Besser nicht. Besser ist, wenn du besser nicht heiratest. Ich sage dir. Ich bin so selten rot. Nati, bist du ready für das nächste Ding? Nein. Ding vor allem. Also, da ist gerade das Tram angekommen und du weißt, Maskenpflicht in der ÖV. Du gehst zu jemandem und sagst: "Sorry, kann ich deine Maske haben? Ich habe sie vergessen." Digga, das ist schon cringe. Wieso gibst du mir immer so cringe Sachen, Alter? Du bist einfach ein Arsch. Ich finde, Larusch gibt Nati viel chilligere Sachen. Boah, es ist alles so hart cringe, Alter. Okay, gut. Sorry, ich habe meine Maske vergessen. Kann ich Sie weiß gar nicht. Okay. Also Lara, Und einfach weggeschnitten. Zina. Du wirst jetzt irgendwo anstehen und rufen "Free Hugs". Und du musst warten, bis dich jemand umarmt. Kann ich auch angehen? Sag so, hey. Ja? Kann ich Also sagen, du musst kannst du mich sagen umarmen? "Free Hugs", ja. Okay. Hello, free hugs. Kann ich umarmen für die Challenge? Oh, das ist ja cool. Hey. Hallo. Kann ich mich umarmen? Ja. And this is how Corona gets spread. Grüß gehen aus an Alain Berset und an Daniel Koch. Danke. Schönen Tag noch. Danke. Danke. Mega herzig, sie hat sich mega gefreut. Ich hätte auch gesagt: "No thanks." Nati, bist du ready für die nächste Aufgabe? Nein. Und zwar wirst du Minus zu einem eins für die Mann gehen und Auktion, sorry, ja. Ich würde mega gerne mit dir ein Selfie machen, weil du so hübsch bist. Nicht, weil du so hübsch bist. Kann ich es mit einer Frau machen? Ja. Okay. Okay, let's go. Bist du ready? Ja. Hey, kann ich mit euch Selfie machen, weil die so schön sind? Ah ja! Danke! Ah ja, kannst du machen. Ich weiß, dass ich so schön bin. Mach einfach, Mann. Weißt du, ich weiß, dass ich so schön bin. Es sind wirklich mega schön. Ah, danke! Investitionsrechnung könnte für uns. Also Lara, du suchst jetzt jemanden mit einem Hut oder vielleicht einer Sonnenbrille oder irgendwas. Ja. Fragst, ob du dich kannst anlegen und mit einem Selfie kannst machen, weil du die Sonnenbrille oder den Hut Allein? Okay, Ja. ohne die Person. Kommt nochmal jemand. Sorry, kurz. Kann ich mit dieser Sonnenbrille ein Foto machen, weil du so cool bist? Danke. Sonnenbrillentrip muss natürlich abgecheckt werden. Da würde ich jetzt aus persönlichen Gründen eher eine Sonnenbrille empfehlen. Einfach für einen Drip, Bro. Nice. Dankeschön, bitte. Danke. Das war ein bisschen peinlich gewesen. Das war ein bisschen unangenehm. Das war's mit meinem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Lasst doch gerne ein Like da, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr kein Video mehr Und von schau mir mein Video verpasst. an! Genau, und dann schaut bitte Nati vorbei, wenn ihr das alles gemacht habt. Und dann würden wir sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss! Crazy Automusik, Larusch, nice Video gesehen. 129:0. Sehr nice Like, Dislike-Quote. Geht bei der Larusch vorbeischauen, sie hat es verdient. Peace. Das war jetzt eine richtige YouTube-Abmoderation gewesen, lul.